Ich hätte ihn für schwerer gehalten. Ich könnte vielleicht noch ein paar Knoten mehr machen. Schickes kleines Teil. Ich versuch's mal mit einem anderen. Er passt! Die Zange ist ganz brauchbar, aber mit dem Rest kann ich nichts anfangen. Genau, was ich gesucht habe. Schade, dass nicht mehr Isolierband da war. Dann wäre ich jetzt wenigstens auf der sicheren Seite. Gut gemacht. Zwar nicht wirklich funktioniert, aber an ein bisschen Wasser in den Stiefeln werde ich schon nicht sterben. Er brennt noch eine Weile. Ich werde in der Zwischenzeit Hilfe holen. Eins übrig. Das kann ich jetzt gut gebrauchen. Sieht ziemlich böse aus. Ich habe die Wunde so gut es ging gesäubert, aber sie blutet immer noch.
Ich dachte, da wäre mehr drin. Nur eine einzige Bandage, Peroxid und ein bisschen Krimskrams. Was ist mit Kompressen und einer Schere? Alles wird gut. Das Schlimmste habe ich ja schon hinter mir. Die Batterien sind weg, aber ich müsste Ersatz beschaffen können. Das fällt mir ja jetzt erst auf. Woher kriegt das Ding denn überhaupt Saft? Batterien! Die suche ich schon die ganze Zeit. Die passen sogar hervorragend. Wenn das überhaupt zu was gut ist. Nicht schlecht für einen Amateur, was? Die andere Schleuse zu öffnen war wirklich eine gute Idee. So viel Wasser kann man gar nicht aufstauen.
Ist zwar kein Seemannsknoten, aber er sollte trotzdem was aushalten. Wenn ich mal was festbinde, dann hält es auch. Ganz besonders, wenn ich es später wieder losbinden will. Sieht wohl ein Blinder mit einem Krückstock, dass ich nie bei den Pfadfindern war. Ist jetzt aber auch egal. Mal sehen, was das Blech so aushält. Oh mein Gott! Wo kommt das Blut her? Was zum Teufel ist hier los? Mädchen, es steht nicht sehr gut um sie. Ihre Zunge ist nach hinten in den Rachen gerutscht und ich kriege sie nicht zu fassen. Sie rutscht mir immer weg. Um Gottes Willen, sie erstickt! Ich kann nicht einfach hier rumstehen und zusehen, wie sie verblutet. Wenn das eine Arterie wäre, dann wäre sie in ein paar Sekunden tot. Hoffentlich sieht mich niemand. Ich werde das Gefühl nicht los, dass ich etwas vergessen habe.